Und jetzt sind wir in einem Labyrinth, wo Steine rumrugeln, die irgendwelche Gegner sind. Was jetzt müsste da? Ah, das ist der, der anzeigt. Ui! Oh, der war eher knapp gewesen. Und der kommt, glaube ich, gerade wieder zurück. Da haben wir ein Schalterli. Und die Goron können befreien. Sehr schön. Sollte man wieder ein Schlüssel bekommen. Die Qualen haben ein Ende. Ich bin frei. Da du mich befreit hast, verrate ich dir ein Geheimnis. In diesem Tempel gibt es Türen, die dich beim Versuch, sie zu öffnen, erschlagen. Sei gewarnt. Besitzt du das Relikt der Goronen, kannst du sie zerschmettern. Jupp. Aber ich glaube, das Gleiche auch wieder mit der Bombe. Die kann man, glaub ich, mit der Bombe kaputt machen. Mit Schwert allein, glaube ich, nicht. Mega weird ist, also ich bis jetzt noch keine Karte und Kompass gefunden habe, aber ich glaube, das ist normal. Aber das sollte eigentlich recht. Ui! Okay. Nein, den mag ich nicht davon. Uff. Was war das Timing gewesen, ey? Oh! Mist, das nützt gar nicht. Okay, ja, gehen wir mal im Labyrinth nach. Also allzu viele Möglichkeiten gibt es hier nämlich gar nicht. Irgendwo ist noch ein. Da ist der Ausgang, genau, da bei dem Gesicht. Das heißt, wir gehen das einfach mal alles abchecken. Was ich weiß, ich muss aufs Labyrinth rauf sicher kommen. Ui, schlecht. Und dort oben hat es eine Lücke, wo ich mich freisprengen kann. Dann hier irgendwo hat es Türen. Das war das die da oben gewesen. Da hat es eine Tür. Und einen Schlüssel. Versuchen wir das mal. Ah ja. Da kann man runtergehen, da kann man Dings aufmachen. Voll daneben, aber es zählt. Sehr schön. Schau, was passiert, wenn ich da übergumpe. Oh, das war zu kurz gewesen. Nein! Ui, ui, ui. Au! Ja, das hat weh gemacht, ziemlich sicher. Au. Uff. No risk, no fun, habe ich gedacht, aber es hat jetzt irgendwie nicht so ganz geklappt, wenn ich gehofft habe. Ja, no. Das ist halt. Da kommen wir gar nicht rüber. Ja gut, machen wir halt den Aufstieg nochmal. Ich glaube, es gibt keine Abkürzung. Da muss ich den langen Weg machen. Aber ich kann es sonst noch wieder füre spulen. Weil da kommt jetzt ja nichts Spezielles. Also, machen wir wieder wie letztes Mal. Da wären wir wieder. So, das mal ein bisschen vorsichtiger. Das habe ich immer so gehasst. Weil eben, wenn ihr jetzt gerade gemerkt habt, also ich muss wirklich den ganzen Weg nochmal rauflaufen. Ich weiss es nicht, ob es eine Möglichkeit gibt, dass man es verkürzen kann. Ich glaube es aber eben nicht. So, 100. Das ist gegangen. Anyway. So, ah. Der Raum ist mir in sehr guter Erinnerung. Ich weiß nicht, ob ich schon so weit bin, dass ich da muss weitergehen muss oder wie das aussieht. Ich glaube zwar. No, ich glaube schon. Außer ich komme da. Nein, das ist die Karte. Also. Ja, das wäre, glaube ich, nämlich eben der Raum. Wenn ich jetzt da überhaupt raufkomme. Moment mal. Nein, ist doch noch nicht. Okay, dann muss ich zurück. Brauche einen Schlüssel. Habe ich noch etwas verpasst im Labyrinth? Ich glaube es fast. Ja, ich habe irgendetwas vergessen. Das kann ja nicht sein. Mal, da irgendwo hat es doch noch mal eine grosse Kiste. Ich muss schauen, dass ich nicht den falschen Weg laufe, weil sich die Kamera halt mit bewegt. Oh, da hinten irgendwo muss es noch sein. Abgesehen vom Corona sollte es nämlich noch. Oh. Gut. Dann bin ich schneller. Da hinten ist doch etwas, nicht? Nein. Oh. Wie komme ich jetzt da schon wieder rauf? Also jetzt, ja, jetzt kommt ja langsam der Punkt, wo ich effektiv alles ein bisschen Freestyle muss machen. Bis da an, bis zu dem Dings, zu dem Raum, wo ich vorher drin war, wo ich Schwierigkeiten hatte, habe ich alles von mir aus selber müssen herausfinden, Learning by Doing. Und habe es eigentlich noch recht gut im Kopf, außer jetzt gerade im Moment bin ich ein bisschen, stehe ich gerade ein bisschen auf dem Schlauch. Aber nachher wird es wahrscheinlich noch ein bisschen mehr der Fall sein, dass ich effektiv einfach nicht mehr weiter weiss. Hast du nicht irgendwo eine Wand, die man kaputt machen kann? Nee. Da. Jetzt bin ich gerade ein bisschen überfragt. Bitte, ist knapp gewesen. Ich muss irgendwie raufkommen. Zwar wie. Ah! Okay, da geht's noch rein. Und da jetzt doch. Irgendwo jetzt doch drum. Ich höre jetzt Kultur, wie sie am um. Au, das war nicht gewesen. Sich am Bewegen ist, aber ich weiß nicht mehr, wo die ist. Wo ist die? Hey. Shit. Ist die da an? Ah! Jawohl, genau. Perfekt. Gut, das sollte in vor dem Stein durch mögen. Und wird verdrückt. Scheiße. Gut. Also, den habe ich gesucht, den Eingang habe ich gesucht und gefunden. Ah, und jetzt habe ich nämlich auch den Schlüssel, den ich nachher dort beim Gang, im Räumchen, wo ich runtergehen kann, betätigen oder benutzen. Die Qualen haben ein Ende, ich bin frei. Du hast mich gerettet, dafür offenbare ich dir ein Geheimnis. Hast du Feuer gefangen, so schwinge dein Schwert oder rolle dich über den Boden, so löscht du es schneller. Ja. Stop, drop and roll, oder wie ist das auf Englisch? Schliessen, sehr schön. Perfekt. Da komme ich noch vor dem Stein durch. Hure knapp, aber es hat gelangt. Wo ist die Tür? Da hinten, gell? Ja. Gut! Dann komme ich nämlich an einem anderen Ort raus beim Lavaraum mit diesen Gitter und so. Gut. Geschafft. Ja, genau. Schnell die Kamera positionieren, so. Oh nein! Warte mal. Schaffe ich das schon wieder? Was ist das schon wieder gewesen? Ah. So, oder? Problem gelöst. Herz leer wieder aufgefüllt. Jetzt kommen wir da rüber. Und jetzt komme ich nämlich, wenn ich da rüber gehe, nämlich auch auf den oberen Stock rauf. Genau. Perfekt. Bis da ist noch alles gut, bis da habe ich noch kein Problem gehabt, aber sobald ich dann noch den nächsten Schlüssel habe, wird sich das Problem dann offenbaren. Das werde ich euch dann zeigen. Also das Problem, das damalige, heute, jetzt nicht mehr. Yep. Gut, jetzt schauen wir, dass ich gerade wieder runtergehe. Hier könnt ihr natürlich auch aufspringen. Ich weiss, dass man da etwas Spannendes hat. Listen, Link, ich kann unter uns Stimmen von Corona hören. Yep. Gut, also, und da kann ich dann. Ah, da kann ich sogar. Was ist da? Was ist da oben? Das ist wieder eins von diesen Vogelscheuchen-Dings, die ich nie gecheckt habe. Okay. Nicht schlecht. Machen wir es lieber so. Blub. Gut, und jetzt kann ich noch mit der einen wieder freilassen und rauf. Und jetzt habe ich auch eine Abkürzung. Salut, Monsieur. Da bin ich. Die Qualen haben ein Ende, ich bin frei. Hab Dank, du bist mein Retter. Höre meinen Ratschlag. In diesem Tempel wirst du auf Kreaturen treffen, die dich attackieren, während sie tanzen. Gegen Pfeile sind sie immun. Finde das Relikt der Koronen und du wirst auch diese Gegner bezwingen. Tanzen, tanzen. Ah, stimmt, jetzt, wo er es sagt. Die habe ich mir gar nicht mehr erinnert. Das ist ein ganz spezieller Gegner. Die wird sich dann, ja, die werde ich dann bald mal sehen. Jetzt mal den Schlüssel. Sehr schön. Genau. Das war ja auch noch gewesen. Also das mit der Vogelscheuche muss ich dann wirklich mal machen. Ja, das ist nervig, wenn ich das immer wieder mal so Dinge stoßen und dann eigentlich mit der Vogelscheuche könnte einen Punkt aufbeschwören, wo ich mich mit meinem Enterhaken oder Fanghaken kann aufziehen kann. Dort oben müsste nämlich wirklich etwas sein. Oh, den habe ich jetzt nicht mehr gedacht. Die Vulkanschnecke, oder was das genau ist. Okay. Oh, da ist ein Schalter, stimmt. Komme ich da rüber? Risk no fun. Passt, passt. Ja. Ja, Vulkanschnecke ist mir egal. So, Problem aus der Welt. Ups, ein bisschen schräg, aber es langt. So, Monsieur Corone. Oh, jetzt habe ich nicht mitgezählt. Bin ich etwa bei 6 jetzt? Quan am Ende, ich bin frei. Als Dank für meine Befreiung rate ich dir etwas. Findest du auf der Karte einen Ort, den du nicht erreichen kannst? Versuche es mit der Ocarina. Was? Findest du auf der Karte einen Ort, den du nicht erreichen... Was? Was ist jetzt das? Meint er das mit den Vogelscheuchen oder was? Auf der Karte einen Ort, den du nicht erreichen kannst. Das ist jetzt sehr kryptisch. Schräg. Naja. Okay, whatever. Ich bin jetzt gerade irgendwie ein bisschen überfragt, was er da gemeint hat. Ja, aber wird schon das... Oh, warte mal. Da habe ich etwas entdeckt. Ja, dort oben hat es nämlich so einen Stein, wo man sich kann überziehen kann. Ich habe so das Gefühl, dass ich da nur mit dem Fanghaken eh gar nicht rauf mag. Das ist viel zu wenig weit. Kann man schon anschauen, was ich da für eine Distanz habe. Also da geht noch, da geht auch noch. Ja, es könnte zwar gerade so länger. Ja, weil die Ecke habe ich noch. Ja. Das könnte wahrscheinlich lange. Aber eben, ich muss zuerst mal überhaupt zu den Vogelscheuchen, um das Lied kennenlernen. Glaube ich zumindest. Ja, genau. So irgendwie habe ich es ja gespielt gehabt. Also. Mal schauen, ob ich da wieder zu führen. Ja, genau. Provozieren. Yes. Das heisst. Ja, die sind immer so. Ui, das war knapp gewesen. So, und jetzt haben sie sicher schon ewig lang drauf gewartet. Nein, haben sie nicht. Aber ich zumindest. Challenge ist, wie komme ich da rauf? Ich weiß nicht, wieso ich das nie geschafft habe oder nie gedacht, dass es das möglich ist und so weiter und so fort. Auf jeden Fall bin ich völlig überfordert gewesen. Ich habe nicht gewusst, wie. Weil, wenn ich da runter gehe, das geht ja nicht, oder? Oh, fast. Das geht ja mal nicht, oder? Da komme ich auch nicht rauf. Das ist nicht möglich. Ich habe irgendwie mit dem Gesicht versucht. Oh, shit, jetzt kommt da schon der nächste Feuerwand. Ja, okay, dann verwünscht es mich halt. Ui, ich habe gar keinen Schaden genommen. Geil. Ja, scheiß drauf, genau, mach schon drauf. Ja, genau. Da kann gerade mal nicht. Ich habe das Gesicht drauf geschossen, Bomben gerührt, so timed, dass sie mir genau vor dem Gesicht in die Luft gehen. Ich habe das Lösungsbuch durchforstet, habe auch noch im Internet gesucht. Auf 56K Modem wohlgemerkt und so weiter. Es hat aber einfach irgendwie nur geheißen, geh einfach zur Tür und mach sie mit dem Schlüssel auf, was du gefunden hast. Und ich so, ja, aber wie und alles? Und irgendwann habe ich einfach das Dümmi mal gemacht, diesen da, bam, es geht. Und ich habe ihn gesehen, ihr habt sicher gesehen jetzt, wenn ich da raufgumpe, dann macht es wieder so einen kleinen Switch nach oben, so einen Flup, und jetzt bist du plötzlich an der Kante oben. Und so von Auge müsste der Jump eigentlich nicht möglich sein, der ist viel zu hoch. Aber es geht trotzdem. Und ich habe nie gedacht, dass das geht, dass man den Jump schafft. Und ich glaube, ich habe es einmal, zweimal versucht und es hat nicht auf Anhieb funktioniert. Und anscheinend funktioniert es doch. Und das ist eigentlich schon alles gewesen. Und ich habe und habe einfach das nicht geschafft oder nicht wollen schaffen oder nicht können schaffen beziehungsweise. Und jetzt endlich. Oh Mann, ich weiß nicht, was das für eine Erleichterung war, als ich plötzlich gemerkt habe, dass ich es schaffe. Also ich muss so sagen, ich bin eigentlich nicht erleichtert gewesen, sondern ich habe mich eigentlich zu Tod aufgeregt, dass ich das erst dann einfach so herausgefunden habe, dass es so simpel war. Als ich da Stunden verbraten habe. Ich glaube, ich habe sogar das Spiel nochmal neu gestartet irgendwie. Also nochmal neu angefangen, weil nach Ewigkeiten einfach nicht mehr weitergekommen, wo ich nach Ewigkeiten einfach nicht mehr weitergekommen bin, irgendwann gedacht habe, komm, scheißegal, ich versuche es nochmal. Und ja, eben. Das wäre es eigentlich schon gewesen. Da haben wir das als Türli. Genau. Was jetzt noch berichten? Hallo. Schau, hier runter ist das nicht der Raum, in dem wir Darunia getroffen haben? Das ist es so, und das ist nämlich der Stützpfeiler, der Sockel, der Pfeiler. Sorry. Der Pfeiler, den ich muss finden. Muss bewegen. Und ja, und das mache ich jetzt auch. Jetzt schon überlegen, wo ich muss durch. Also sicher zu dem Türli dort hinten, das ich vorher betätigt habe. Nicht, weil das ist eben nur eine Fake-Tür. Hopp. Mal schauen, was du zu meiner Bombe sagst. Und weg. Ja, hier kann man runter, aber ich weiß gar nicht. Das ist nichts, kein Effekt, okay. Dann hat sie so coole. Ah, das ist auch nochmal so eine. Oh, jetzt sind wir aus dem Weg. Shit. Oh, es hat sogar gelangt von der Reichweite, okay. Super! Hier ist so eine Art Labyrinth, also recht spezielles. Oh, nein. Aua. Muss ich das auch noch timen mit diesen Steinblöcken. Da geht es nicht durch, da geht es auch nicht durch. Da auch nicht, da auch nicht. Da jetzt eine Tür, wo ich rein kann. Oh, eine Kiste. Ich dachte, erwartet mich noch irgendetwas, darum hast du nachher in die Luft geschlagen. Das müsste nach meiner Erinnerung der Kompass sein.